Es öffnet sich ein Tor. Ein Tor in ein grünes Märchenland. Alte Bäume säumen wohlgepflegte Wege und geben die Sicht aufs Wasser frei. Der Turm des Märchenschlosses spiegelt sich im Wasser. Mit einem kräftigen Rotton zieht es jeden Besucher in den Bann und veranlasst ihn, stehen zu bleiben, um die einmalige Kulisse zu bewundern. Man möchte hier ewig verweilen, wartet auf den Prinzen, der sich vom Balkon aus sich seinen Untertanen zeigt. Doch das romantische Bauwerk steht da wie ein Motiv auf einer Grußkarte und nur die Besucher verleihen dieser Postkartenidylle Lebendigkeit. Die Luft gedrängt vom Duft des Sommerflieders. Exotische Pflanzen versetzen den Ort in eine mediterrane Stimmung. Zwei Löwen präsentieren sich an einer Treppe, die in die Weite eines englischen Landschaftsparks eintritt. Fische hinterlassen kreisrunde Wellen in dem dahinfließenden Wasser. Brücken in allen Variationen überqueren den Kreislauf des Stroms. Weiße Bänke setzen den richtigen Akzent in den liebevoll gestalteten bunten Rabatten auf den nassgrünen Wiesen dieses Parks. Das Haarkleid einer Buche berührt jeden, der an ihm vorübergeht. Sumpfzypressen mit ihrem sommerlichen Federkleid lassen den Parkgänger in eine romantische Atmosphäre eintauchen. Das Panorama vom Hügel aus gesehen, eingerahmt von alten Eichen, verleiht diesem Ort einen bezaubernden Eindruck. Der Park von Bad Muskau ist nicht nur für Kurgäste gedacht, sondern für jeden, der sein Herz romantisch hüpfen lassen will.